What are you doing here? You have any idea how important the research you're interfering with is? Research based on the horrible experiments carried out on Aurora's citizens. I recognize you now. You were at the source when I was a child. Still so sure you're on the right side, huh? That you're always right? Still so full of yourself over your abilities, I guess. But I'll teach you. I'll show you your place. Ich dät mal sagen, das heißt Bossfight, oder? Scheißdreck. Alter, wie triff ich den? Ich glaub, da müssen wir viere. Aua, und dringend aufpassen, dass uns der nix erwischt. Alter, wie mach ich denn das? Den triff ich ja gar nicht. Ja, das war schon mal unser erster Tod. Zumindest sind wir da unten schon mal. Und müssen das nicht nochmal von vorn spielen, oder? Also beim ersten Mal war's leichter. Alter, den triff ich gar nicht. Jetzt aber. Können wir den? Pass mal auf. Ach, das macht auch nicht viel Schaden. Pass auf, greifen wir mal an. Ja, der Blitz, der sorgt nicht so viel Schaden. Oh, jetzt ist er richtig sauer. Ich kann's ihm, au, nicht verübeln. Scheiße. Sag ich mal, ich komm noch mal davon. Ja, ich glaub mal, der Bossfight wird was Längers. Wobei ich den gar nicht so schwer in Erinnerung gehabt hab, der trifft uns aber immer. Scheiße, der trifft mich wirklich immer, egal wie ich hinspring. Alter, ich komm ja gar nicht mehr auf Füß. Alter, ich komm da, also, wie soll ich denn das schaffen? Das war schon gar nicht mal so schlecht und sind dann noch davon gekommen. Aber wir verbrauchen da unglaublich viele Heilungspakete. Alter, ich steh doch in der Mitte. Ja, Kruzifix, ist das nervig. Ja, das is immer so der Nachteil, gell, bei Boss Fight. Wenn, sie san lästig oder unglaublich schwer. Scheißdreck. Und im Nahkampf hab ich ja irgendwie überhaupt keine Chance. Ich muss näher viere. Aber es zieht gar net so viel Energie ab. Alter, bleib am Teppich. Das war schon mal gut. Ja, ein bissel Schaden haben wir genommen. Wir haben ein bissel was über die Hälfte haben wir schon mal fertig. Wir sind allerdings auch bald fertig. Alter. Beruhig dich. Der Treffer war nicht schlecht. Der war auch nicht. Der hat auch gut Schaden gemacht. Jetzt muss ich kurz mal wieder heilen. Scheiße, ich muss auf die Seite springen. So, nochmal mit dem Blitz. War nicht schlecht. Jetzt haben wir kein Fluid. Scheißdreck. Oh, das waren zwei gute Treffer. Jetzt ein bissel noch, dann ist er erledigt. Hoff ich zumindest. Oder wir. Jetzt aber. Scheiße, jetzt haben wir wieder nix. Scheißdreck. Ein Treffer noch. Ein gescheiter Treffer. Just us now. So, jetzt ist er fällig. Alter, geh bloß weg von mir. Alter, Scheißdreck. Die andere haut auch wieder nicht gescheit zu. Also, ja. Und das war, ich hoff, wir müssen jetzt nicht den Wurm nochmal machen. Alter, das gibt's doch nicht, oder? Wollts ihr mich verscheißern? Ach, das darf doch nicht wahr sein, oder? Müssen wir den lästigen Hund nochmal bekämpfen? Jetzt war der eh so lästig. Alter, das darf doch eh nicht wahr sein, oder? Zeig mal, wir hätten einen Speicherpunkt erreicht, Omat. Und gleich nochmal. Wunderbar. Jetzt san ma wenigstens gleich erledigt. Ja. Wir müssen des mehr so im Nahkampf mache. So, pass auf, bissje abwarten. Und immer fleißig ausweiche. Ja, des war schon mal en guter Treffer. Des natürlich aa. Grad noch, gell? So, jetzt reicht's ma aber bald mit Würmer zu bekämpfen. Scheiße, gleich wieder zwo Treffer eigesteckt. War nix, Kumpel. Alter, bleib am Teppich. Ja, wir haben ihn fast wieder. Scheiße. Ja, is er gut. Warum denn immer auf die gleiche Richtung? So, paar Treffer noch. Jetzt hat. Scheiße, is doch eh schon fast kaputt. Oh, ein kleiner Treffer noch. Jetzt aber. So, den überspringen wir's. Jetzt haben wir eben den Ätzer noch vor uns. Pass mal auf. Das taugt dem. Den werden wir fleißig mit der Pistole bearbeiten. Oh, das war gut. Das war ein guter Treffer. Mary, hau ei. So, das war's mit dem Kollegen, gell? Gefängnisschlüssel hammer erhalten. Dabei hat er natürlich nix Gscheits. Ja, das war jetzt ganz schön knifflig, gell, mit dem Wurm. Der hat ja einiges eingesteckt. Und er da jetzt auch noch. Und dazwischen kein Speicherpunkt. So, sonst hammer ja wieder nix. Das heißt, wir können gleich mal zurücklaufen zu den Gefangenen und können die endlich befreien. Außer steht noch irgendeiner uns im Weg. Von wo sind wir denn gekommen? Ach genau, von der Oma. Haben wir eigentlich eine neue Stufen? Nicht. Moment, da sind wir verkehrt. Da hinten liegt noch was. So, pass auf, wie machen wir denn das jetzt? Können wir das irgendwie aufsperren oder ihm den Schlüssel geben? Do you have the key? Please hurry, some of us need help. Here, I finally have the key. Take it and free your comrades. Thanks. Thank you so much. You saved our lives.